Heute freue ich mich auf zwei ganz liebe Menschen aus Rheine. Und ja, wir haben heute ist zwar Christi Himmelfahrt und Vatertag, aber was interessieren mich Feiertage? Ich habe jeden Tag einen Feiertag. Ich freue mich heute, zwei liebe Menschen zu begrüßen. Und wir werden heute einfach mal miteinander schön kochen. Wir machen Spargel mit einem schönen Porchetta. Das ist ein Schinken von einem Spanferkel, was Feines. Ja, und dabei unterhalten wir uns über das beste Geschäft der Welt. Die beiden sind schon informiert und auch hochgradig motiviert. Ich werde heute in einem Interview mal versuchen zu erfahren, was sie denn bewegt, in diesem sehr extravaganten, in diesem originellen Geschäft zu starten. Was für mich, brauche ich euch nicht zu sagen, eines der freiesten Wirtschaftsformen überhaupt ist. Und das ist mein Büro, die Sonne über mir und ich lasse es mir gut gehen. Und die beiden machen noch im Beruflichen etwas anderes, aber das werdet ihr alles nachher erfahren. Ich freue mich, euch diese beiden super netten Menschen vorzustellen. Also dann bis gleich. Euer Thomas. So, da sind meine Lieben. Das ist die Silke, das ist der Reinhard aus Rheine. Und ja, wir haben heute, eigentlich hätte ich die Kamera schon heute Morgen aufstellen müssen, weil das, was wir besprochen haben, das wäre schon für euch super interessant gewesen. Aber bevor bevor wir ein bisschen ins Detail hier gehen, doch mal die beiden erstmal vorstellen. Silke, reicht das Mikro? Guck mal. Ja, das Warte reicht. Mal. Oder ich hole die Kamera. Jawohl. Wenn du dich doch einfach mal vorstellst, was du so machst und wie wir uns kennengelernt haben, ja, beste Geschäft der Welt. Und am besten fängst du mal an, wie wir uns kennengelernt haben. Ja, okay, also. Aber vorher vorstellen, nicht vergessen. Ja, okay. Also ich bin die Silke aus Rheine, wie der Thomas schon gesagt hat. Ja, beruflich bin ich tätig im Bereich Recht. Ich bin Rechtsassistentin. Ja, das zu meiner Person. Kennengelernt habe ich den Thomas über ja, wie nennt man das? Plattform? Eine Plattform. Ja, eine Internetplattform. Die YouTube kennen die auch. Kannst du ruhig sagen, wie die heißt. Ein bisschen Werbung für die können wir ja auch machen. Ja, okay, also ja, über Xing. Und ja, ich habe den Thomas angeklickt aufgrund seiner Werbung. Ich mache das beste Geschäft der Welt. Ich habe ihn nur angeklickt und dann hat er irgendwann zurückgeklickt und hat geschrieben, wenn du mal Zeit hast, komm doch mal nach Münster. Und dann habe ich geschrieben, okay, oder wenn du mal in der Nähe bist, dann melde dich doch mal. Und dann habe ich zurückgeschrieben, Münster ist für mich keine Entfernung, wir können uns gerne treffen. Ja, das Treffen kam dann auch direkt zustande. Und dann hat Thomas mir das beste Geschäft der Welt vorgestellt. Es ist genial. Ja, du musst ja doch sagen, du hast gerade deinen Job, du hast ja noch einen anderen Job. Du hast ja noch, warum ich auf dich hier aufmerksam wurde. Du hast ja noch einen anderen Job. Ach, den wolltest du gar nicht verraten? Nee, den möchte ich nicht verraten, ne? Da haben wir auch Geheimnisse hier bei. Das ist okay. Okay. Ja, gut. Und dann haben wir auf der anderen Seite den Ehemann, das ist der Reinhard. Ich gebe dir mal das Mikro. Ja, ich versuch's mal. Ja, wie schon gesagt, ich bin der Reinhard, bin der Mann von Silke. Jobmäßig, ich bin ja bei einer riesengroßen Baufirma, Straßenbau, Tunnelbau und ich bin da im IT-Bereich und ja, manage da die IT für den einen Teilbereich der Konzernsäule. Ja, was erzähle ich noch? Ja, der Kontakt zu Thomas ist ja eigentlich über Silke gelaufen und ich bin auch super hellhörig geworden bei diesem Thema Geschäftsmöglichkeit, einfach mal ja, andere Möglichkeiten, andere Wege zu gehen, irgendwie raus aus diesem Hamsterkäfig, nenne ich es mal. Und ich war super fasziniert. Ich würde mal sagen, noch eher und mehr und war eher am Brennen als Silke für das Thema. Ich glaube, ich habe sie eher ein bisschen geschubst an der Stelle, geschoben. Und ja, ich bin absolut Feuer und Flamme für das Thema, kann ich nicht anders sagen. Ist so.